Erinnerungen aus der Kenntheit 177 Sacklas, Banat, Rumänien Sacklaser Dialekt Geläst von Walter Wilhelm Damolts Damolts Ich sind ins Leben gedreht Um mich rum meine Familie Meine Schwester Sleni Meine Mutter und mein Vater Meine Juli-Omar und meine Juri-Ota Zwei Paar, ein Kuh und ein Kalb Und ein Saum mit zwölf Jungen Hinkler und Dauwer, Ente und Gänz Zwei Schwalmenester unter dem Dach Und viel Spatze im Hof Eine Katze, eine Hund und eine Gase Und Hase Und Perlhinkler Weil sie so schön waren Die Schäfe waren beim Schaufhalter auf der Hutwatt Ein Haufen Mais waren im Hambar Und manchmal Ratten unter dem Schweinstall Ganz hinten im Hof Da wo der Garten angefangen hat Auf einem großen abgeschnittenen Weidebaum Wo er Storke ist Mit zwei Storke Sie sind immer gekommen Im Frühjahr Man zwärmer ging es Solange ich mich erinnern kann Aus Afrika Haben sie gesagt Wir haben am Eckhaus gewohnt Am Eck Drei Brunnergass Lothringergass In Sacklas Haus Nummer 177 Es ist 1908 gebaut Mein Großvater Der Jury-Uta Hat es 1926 gekauft Fünf Jahre davor Ist er mit einem Schimmel ins Dorf gekommen Der Schimmel hat eine Wahn gezogen Druf war er Bett Und meine Oma Juliana Dussinger aus Darwa Er hat es in Lenauheim kennengelernt In Tschadat Ungarisch Tschadat Wie er das Dorf genannt hat Dort haben alle zwei Vor der Doktor Willi gearbeitet Es wurde die harte No-Griegsjahre Der Erste Weltkrieg War gerade rum In die Lothringergass Hat eigentlich nur der Hinerausgang gewies Der hab ich benutzt Wann ich mich schnell aus dem Staub Hörnmacher will Durchs Hinkelsloch Der Ausgang vor die Hinkel Staub War auch mein Spitzname Genauer Im Staubsjuri seiner Ein eigener Spitzname Hab ich erst später gekriegt Willi-Walli Irgendwie logisch Der Hauptingang Hat in die Drei-Brunner-Gass gewies Das war mein Gas Hine dran Die Kanal-Schatz Und noch die Sticker Der Weide-Hotar Das war mein Revier Auf die Welt kommst du nicht in der Liziporier-Gass Nicht weit weg vom Bahnhof Im Haus Wo meine Großeltern Wo meine Mutter ihr seid Dort hann ich auch die erste sechs Monate Von meinem Leben verbrungen An das kann ich mich aber Wirklich nicht mehr erinnern Man hat mir's aber Verzählt Ich war später Oft zu Besuch dort Es schienste im Haus Wo der Kachel oben Man hat rundherum laufen können Und man hat Kacheln in Leer können Ich spier's Heit noch an meinen Fies Wie eine Wärmflasch Sonst war's eh Inter langweilig dort Mein Ruf oder War auch ich streng Er war Gott sei Dank Nicht so oft Er haben Zu viel Leid Hann Kacheluwe geprägt Er hat sie aufgestellt Die Hilde Tand Die jünger Schwester Von meiner Mutter Hat mich noch selten geprägt Immer noch Wann ich eine Nachricht Zu ihrem Peter Hand bringen müsse Wann ich gang sind Hat mir meine Rufoma Immer die Säcke voll Mit Äppel gestoppt Die sind aber nicht Vor dir auf der Schatten Hat sie noch Hinnerher gerufen Bis ich daheim war Hann ich Kann ich mich hat Der Weg in die Drei Brunnergasse Wur auch ich lang Ich hann drum immer Halt Bei unser Freund gemacht Auch bei der Kegler Schwester Katti Ich hann sie Zu der Freund gezählt Das mit der Freund Hann ich nicht so ganz Verstanden Ich hanns gefiel gehabt Dass das ganze Dorf Miteinander freund wurde Auch um uns rum Hann lauter Freund gewohnt Dort hat man immer Hingehen können Oft auch durch die Garter Man hat nur Das Haus besucht So wie der linkse Pad Ares Rinkum Ist in der Krächtigkeit Rumgelauf Und nun begann Gerät hat er nix Und so hann ich's auch Uft gemacht Bei Kuppis Ich seh'n renn Seh'n auf der Mauerbiererbaum Gekrabbelt Und weitergezogen Der Kuppimichel Wur zu groß vor mich Die Morschgut Hat mir noch Bonbons In der Sack getun Aus der Stadt Aus der Kandia Gekauft Vom Fratschelgeld Mit Milch und Raum Noo wo ich fort Noo wo ich fort Noo wo ich fort Bei der Linksegut Und beim Linksepeder Meinem Tafpatt Hann ich geschaut Ob alle Leiter Haben sind Noo seh'n ich fort Durch die Garter Die Sommer Gefuhr späner hat An Skat Er hat in der Hauptgasse Gewohnt Und wurde drei Jahr älter Wie ich Sein Vater Hat mir das Soma Auf dem Boden Gewies Soma Vor knappmessier Mer hat Auf dem Hotar Aussehen Misse Und am Harbst Arnte Es hat bei mir Nicht funktioniert Auf dessen Hann ich mich Aus der Landwirtschaft Zricket so Auch aus dem Haus Sind die letzten Paar und Kiefer Schwun Mein Großvater Hat sich Stau zur Ruhe Gesetzt Mein Vater Ist schon Auf dem Traktor Der Herkomm Eigentlich Ist er immer Mit dem Bezikel Gefahr Er war braun Gebrennt Noch sonntags Ist er zu Fuss Gang Zum Karte Spiele Gespielt Gehen Ist noch selten Die Karte Wurre nur Der Anlass Vor lange Und harte Diskussionen Er hat immer Gute Karte Gehat Es wurde aber Viel später